Ordnung da hinten, sonst hat der Loch wieder Spuren. Ja, sind da ihr verrückt? Mich ist so verschrecken, ausgerechnet, wenn ich geboren sind. Was habe ich echt gesagt? Gute Bauern, Bauernäpse weg. Wer verstehen Sie, dass in einem so einem Moment das Schlimmste kann passieren? Ich hätte Madame Felicité mal die Zunge abgepresst. Okay, da wäre wohl ein schöner Tag geschehen. Denn die Madame Großmull, eine Kuhstierig, sie hat 3 Kinder gekriegt, ist 15 Jahre lang Schulmadame gewesen. Und schon hat sie das ihre Rücktritt nehmen. Und so etwas hat sie Mull auch über andere. Das geht uns nichts an, ich hätte sie trotzdem Kinder verletzen. Ich verliere den Verstand noch dahin, wenn es so widersteht. Ich hatte mich schon lange verloren. Aber es ist schon kein Wunder. Da hinten ist alles dasselbe Misere. Was ich ja nicht vergessen. Ihre Tochter hat angerufen, es hat sich eingeladen zum Mittagessen. Was, Claire, kommt jetzt? À la bonne, das ist erst einmal eine anständige Novelle. Ja. Nur ist das Lumpenfilm, wie seine Vater. Immer zu spät. Aber man sagt nicht umsonst, der Äpfel fällt nicht weit vom Stamm. Und derweil steht mit Mittagessen draußen auf dem Küchentisch und wird kalt. Bert, machen Sie mir jetzt kein so Theater, wenn wir so ein bisschen essen. Ich komme gleich. Ich will gerade noch einmal den Bert fertig machen. Madame Felicité. Was? Dr. Zahnbrecher, ich gehe jetzt, Ich komme andermal wieder, wenn er bemerkt hat für mich. Ja, um Himmels Willen, wo will er da gehen? Ich habe das Loch selber zugemacht. Das ist Gott. Oh, ja. Ich habe ihr Mädel genommen und hoppla ist gemacht gewesen. Ja. Ich komme andermal wieder, wenn er bemerkt hat für mich. Das ist Gott. Bis Hammer. Was hat die gesagt? Sie hat sie noch selber zugesperrt mit dem Blatt. Na, salut. Der schummt ja schlimmer wie ein alter Schummlöffel, Der hat noch nie über den Leber. Er schaut ist nichts, er schaut. Sogar der Patienten laufen von der Praxis fort. Du brauchst dich doch nicht so aufregen. Ich sehe mich bald wieder. Warte nur ab, bis er sie wieder 10 weh hat. Und als es nicht mehr aushalten will, kommt es schon ein Lärm an. Ja. Brav und zahm wie so alte Bettschwester. Bonjour, Papst. Je suis en retard et je werde schon beschreiben. Ich bin heute mal am Bundesland. Bonjour, Kind. Komm du, meine Ärm. Oh, du siehst aber gut drin, Also, herzlich willkommen, Mamselle Claire. Ich gehe schnell deine Worte zur Zusplissen. Brückt der Stolz in den Film. Ja, geht. Also, und wie geht's dir? Jedes Mal, wenn ich dich gesehen bist du und Galopp, bist am Springen. Nee, Papst, ich hab's nicht einfach. Zwischen der Fakultät in Straßburg, mein Freund in Sels, die Mama in Basel und du da in Finchling, da fahre ich schon Kritz und Feuer und über 2 Stunden ganz Land rum. Also, wir können jetzt an den Tisch gehen. Ja. Das Essen ist fertig und wird kalt. Ja, also, das sagt mit dem Freund, die hast du dir selber hingebracht. Dann musst du dir sowas selber auslöffeln. Und was will ich sagen? Bist du kürzlich bei deiner Mama gewesen und wie geht's ihr? Ja, red nicht. Sie hat einmal wieder seine Krise. Sie hat seine Krise, ja, wenn hat vor 3 Jahren die Tiere in der Hand genommen und hat wieder Schäden. Ja? Dann hat sie mir doch schon gleich voll Reproche gemacht, dass ich nur geschafft habe und dass ich mich nicht mehr bekümmert habe um sie. Ja? Also, ich glaub's nicht. Man kommt auf die Welt und stirbt, aber dazwischen muss man doch ein bisschen schaffen, oder jetzt? So, hoppla, jetzt geht's an den Tisch. Papst, Sie braucht Geld. Ja. Geld? So schwierig, ich habe kein Geld, Schisser. Weißt, mir geht's auch nicht besser. Ich hab nichts mehr auf der Sohle. Papst, das Leben ist so die Woche noch ein bisschen langsam. Ja, ich weiß. Nur Kind, dein Papa ist immer so für dich. Für dich los ich nicht ums Stich, aber deine Mama, die Tür ist nicht mehr, die Tür
Christine, die hat's gesucht. Ich stelle selber, wir sollten uns alle drei wieder einmal da innen sitzen und miteinander reden, wie in einer normalen Familie. Tja. Eine normale Familie sind ja mir schon lange nicht mehr kennt. Ja, gehen wir jetzt an den Tisch oder gehen wir nicht mehr an den Tisch? So viel ich verstanden habe, bin sie noch hinten durchgekommen, um ein ernstes Werden mit dir zu reden. Papst, sie steht richtig in der Not. Sie steht in der Not. Sie soll lernen sparen, wenn der Boss alle Moderne nicht mehr langt, hä? Morgen sparen? Aber Ja. sie Angst. Also, die Zweite kennen mich jetzt bald gern haben. Und ich toller Koch, dann hat sie noch so gut. So, jetzt gehe ich allein an den Tisch, wenn die zwei noch nicht bald kommen. Ach, komm mal. Ulala, Papst, ich glaube, der hat Flohlanke. Jo, es wert ist ja die Frau nicht. Nur manchmal wieder etwas auf den Leber legen, verstehst du? Weißt du, ich habe hier schon 3 Jahre bei mir, gell, seit dass die Mama ab ist. Und ich muss sagen, es ist eine Schafferin, sie ist ehrlich und ich kann auf sie zählen. Ich freue mich, was ich mache, ohne sie nach dieser Schädung. En tout cas, moi, j'ai la fringale, hein? Und das Sucre habe ich schon 100 Jahre nicht mehr gegessen. Aber jetzt schau mal, wie es Berg gut gekocht hat. Du schlägst dir den Finger ab bis an den Himmel. Jetzt komm, Prinzessin. Jetzt gehen wir uns gemütlich an den Tisch sitzen und ein gutes Zuchtgutessen vom Pferd. Hm? Jetzt kommt ihr mit der stundenlang warten. Jesus Gott im Himmel, du lieber Herrgott, ja noch. Komm, ich kann mal fort, ich soll kommen, aber bis er wartet jetzt. Mann, du soll mal hin und nicht selber, gell? Wir haben eine Urchance, eine große Urchance, du mit ihr meint sie die ganze Zeit. Was, du meinst? Bonjour, ja. Habe ich eine Rasse von Urchance. Du mit ihr meint sie die ganze Zeit. So gratuliere mal die ganze Zeit. Hätten wir vielleicht nicht gerade Ich kenne den Weg, wohin er rumgeht. Ja. Komm mit, das geht nicht schneller. Wir lassen alle vor der Nase durchkommen. Excusez, aber du bist ja schön, also ich stehe schon wieder zum Ja, maar hier zu Herz an, ja, da will ich schon nicht da. Ja, das ist Mittag. 10 noch Mittag, hast bestimmt für die Mittagspause. Was? Applaus? Weil ja, Du lieber Herr, vor einmal in 20 Jahren bin ich daher gekommen, du. Und wie meine ihr massige Biss verstücht hat, macht der Lüsäckler mit, aber was? Ja, verdammt mich noch einmal, du, der hat alle Wäsche in die Straße, wo sie gleich den Arsch bewegen. Und in der nächsten Viertelstunde lernen zu springen, wie niemand auch sagt, weil ihr schon mit der Hundsrasse. ja, guten Morgen, ich bin der Meinung, ihr solltet doch ein bisschen Geduld haben, hm? Ja, was hat sie denn gemacht, dass es so weh hat? Oh ja, sehen Sie in unserem Kühlstall, da, du, haben wir bisschen mal Lasten mit unserem Rosel. Nicht wahr, ihr macht?
Jeden Tag und jedes Mal, wenn sie gemeldet wird, ist sie so froh, dass ihre Schwanz so schnell hinter. Ja, unschwer. Nicht wahr, ihr Mann? Das hat er mir gesagt. Der Kampf, du bist Komödie, du das hast du von den Kühen zu Maligen. Nicht wahr, ihr Mann? Ah, ja. Das glaube ich ja. Ja. Noch habe ich einmal anständig drüber nachgedacht, was man da richtig könnte machen, nicht? Oh ja, ganz natürlich, ja, das ist so hungrig. Nicht wahr, ihr Mann? Ah, das ist jetzt wunderwitzig. Was hat er denn noch gemacht? Jetzt habe ich ja gut, was ich da gemacht habe. Dann bin ich einfach ohne und habe die schwere Ziege da genommen und habe an den Schwanz von unserem Rohr. Gut, dass wir sie da ewig keine Maligen, nicht? Ja, die Glorie, was? Aber das ist jetzt eine prima Idee. Ja, so. noch hat die Kuh den Schwanz nämlich so bewegt, hm? Ja, aber das habe ich mir auch gedacht, ja. Nicht wahr, ihr Mann? Aber du, so wie meine Irma anfängt zum Maligen, du. Schwanke Kühe, Schwanzkorität, du. Und butter dem in einer alten Schwarze. Das ist allgemein, das ist 14. Kartoffelspiel. Nicht wahr, ihr Mann? Ah, ja. Aber du zum guten Glück hättest du den Herden wollen. Die Glorie, wa? Ja. Aber nur du ist Schnuffelratsch da. Sieht das doch ein klein bisschen ein Tappistriegel mit seiner ganzen Zeit in der Bahn und die Glorie, wa? Das ist ja gar kein gewöhnlicher Fall. Das ist ja sogar eine Chance. Warte, wir gehen den Doktor der Zahnbrecherei fahren. Das ist gar kein dummer Fall, nicht wahr, ihr Mann? Ich durfte an der Signal. Ja, ich glaube auf der Hand. Sieh! Doktor Zahnbrecher, kommen Sie doch schnell! Ein Unfall beim Fritzl! Aber, wissen Sie, hätte der besser den Rest du Cœur kommen. Bei uns ist nicht so gefährlich. Heiland, noch einmal! Was ist da draußen wieder los? Zahnbrecher, eine Pflicht. Die Blödsinn kommen auf eine geschlossene Idee gefallen und ich halt wieder einspringen. Und der Buckel nicht einmal mehr ruhig essen da. Ja, was ist da, Madame Felicité? Was läuft da? Dr. Zahnbrecher, Ihnen nehmen Sie das. Oder sollen wir vielleicht das Samuel rufen? Oder den Pumpier? Jesus Gott! Was ist da Meine Irma hat Bekanntschaft gemacht mit einem Ziege. Jetzt hat sie den ganzen Kugeln wie sie überall. Was hat sie? Nicht wahr, Irma? Sie hat Bekanntschaft gemacht mit einem Ziege. Ja, aber doch. Ja. Ja, wie ist ja das passiert? Max, ich glaube, ça choucroute, tu l'as dans l'os, tu l'as même in de Baba. Daniel mal, lass mich schon mal rüber. Bitte mal mehr ruhig essen da hinten. Ja. Ja, was geht denn jetzt machen, Herr Doktor? Ich will mal holen, wie jetzt. Ihr machen wir das Bull auf. Nein. Mach mich noch mal schön da, macht doch nichts, es ist nicht schlimm. Du wirst sehen, es ist auch, ich denke es nicht. Noch mal schön, aber braucht holen. Aber Blumen, was ist denn? Da machen wir das Müll auf, ihr Mann. Ja, ich mach doch jetzt Müll auf, schon das ganze Jahr. Ich kenn dich! Mach mal das Müll auf! Mach doch jetzt einmal die Kuschel. Das ist ja Steh mal, mach das Müll auf! Oh, Jesus, doch sitzt da ja nicht gut. Jesus Gott, Jesus Gott! Oh.
ist denn das passiert, könnte ich mal wissen? Meine Alte hat den Ziegel verschmutzt, wie ich hatte den Schwanz aus ihrem Haus mit der Bumhand. Was hast du gemacht? Ja, bist du noch ganz normal? Wenn du so groß wärst, wie dumm kennst du es und doch kannst du Hornux. Also komm, vier sind der lieber. Ich geh über was, ich kann zusammenflicken, hä? Ja, geht schön, ihr mag gerne. Das macht kein weh. Das ist gut. Hey, ja. Ein Ziegel und der Schwanz von der Kuh. Und dann hättest du noch mal was. Also man kann sich drehen, wie man will. Ihr Vater hat nie geruht. Kein Grund hat ihre Mama sich scheiden. Das alltägliche Kasperle-Theater da, das muss einer kennen vertragen. Patience, wenn der Vater seine Retraite nimmt, kommen sie die zwei da wieder zusammen. Aber so wie das aussieht, ist das noch nicht vom Meier. Haben ihr zwei schon zu Mittagessen? Nein, wir können auch nicht. Es ist genug Sucht da. Wenn ihr will, können ihr ruhig bei uns essen. Oh, ja? Oh, das ist ums Essen geht und so. Ja, wie muss ich denn auch noch vorrasen? Oh, das ist mal da. Oh, der Kiefer? Ja. Oh, du Lunge, ja, da muss ich aber jetzt schnell gehen. Oh, Lunge, du, da haben wir, da schmeckt es gut dahin, da schmeckt es ja noch schön gut. Ja, ich bin gut. Ja. So eine Invitation kann ich nicht refusieren, gell? Nicht gut. Obwohl ich auch noch nicht viel essen kann, halt auch noch wer mit meinem Sohn da. Aber Löwe, ich hab immer etwas bei mir. Immer ein Pipeles Käselädele immer. Ich gehe auch da. Was macht mir nicht eine gute Mutter? Ja, also, bis gleich noch, komm auch mit Essen. Bert, Evil oder wohl, ich glaube, ihre Sucre geht diesmal ganz gut. Aber c'est dingue, ça. Ja, ich bin also ein bisschen dankbar. Aber ich bin froh, dass ich nicht für die Katze gekocht habe. Und was der Patron anbelangt, der aber nicht kommt in der richtigen Zeit, der muss eben essen, was übrig bleibt. Wenn dein Mann dich sieht, wie der aber stimmt. Du willst so meiner Ex-Mann, wir sind da jetzt über 3 Jahre geschält. Florence, du musst mir helfen und mich unterstützen, dass wir zwei wieder zusammenkommen. Das ist doch nicht so kompliziert. Ich habe doch nichts in der Welt gelegt, oder? Ganz und gar nicht, das hättest du schon gesehen. Die Scheidung ist abgelaufen wie am Schneerl. Hättest du gemeint, gehst auf die Post und holst schon Rückenmorde ab. Und ich muss sagen, der Raymond ist à la hauteur gewinnen. Nie kein krummes Wort gesagt. Ja, aber hat es bei euch noch nicht gesteigt? Die letzten Jahre habe ich nur mit einem Phantom gelebt. Ich habe kaum noch zwischen diesen 3 Tieren gesehen. Der Zahnarzt hat nur noch für seinen Handwerk gelebt. Und darfst du mir glauben, ich bin mir da hinten ganz überflüssig vorgekommen. Nur ist schon gut, nur ist eine Trennung alles zu flicken. Mir wird's recht, nämlich ein Leben hat nicht nur Vorteile, aber auch Nachteile und Mass. Und das muss man zuerst erlebt haben, für richtig hell zu sehen. Ja, kann es in Praxis nicht zuschließen und sich gemütlich zurückziehen. Er ist ja alt genug, was seine Retraite zu nehmen. Mit Schmerzen warte ich darauf, dass er endlich seine Retraite nimmt und dass wir zwei vielleicht doch noch ein frisches Leben anfangen können. Ja, aber was steckt denn in der Spaßvögel? Und der Uhrzeit ist er wahrscheinlich am Mittagessen. Sieht er unsere Scheidung hat er schon eine ältere Köchin eingestellt, die er sehr gut verwählt. Bloß nur vom Tisch aufstehen, der wird mir schon in den Weg laufen. Und danach werde ich die Sternmarathonse wie ein Lumpe am Stecken. Ich mache mich mal auf alles passt. Ich gehe der Zeit ins Badzimmer und mich ein bisschen frisch machen. Hast du noch Worte? Die zwei Dummköpfe, die haben noch nie kennen miteinander, die haben sich noch nichts vorgeworfen, da ist noch nie kennengelernt zu uns und trotzdem sind sie auseinandergegangen und haben gescheit. Also ne, da muss man doch fest dran glauben. Ruhig! Geh noch mal einen Spritz verabschieden! So.
Schön ist das Weibchen mit zu sein. Sagt die Biene in den Stachelschwein. Das Bergeldü. Das ist meine Blödstein, das heißt hier. Ein richtiger Schaumbaumfleisch ist das. Das ist gut. Jesus, das ist schon levé. C'est quoi? Bonjour, ich bin's Florence, eine Freundin von ihrer Ex-Frau. Oh, ben salut. Ich habe ja nicht auf dem Hof gesehen. Gaat u ook zullen we etwas, dass du dran kommst, ha? Aber ich glaub, du bist zufrieden, ja. Weil eine Sprachstunde vorne erst wieder an, wenn Schnuffelatsch von meiner Ehe mal wieder in Schuss ist. Was? Schnuffelretsch? Hallo? Schnuffelratsch ist am Arsch. Ich komme nicht so richtig mit. Ich glaube, ich habe ein Problem mit der Maschine. Ah ja, du, das fängt die Schublade mit seiner ganzen Backenzeit wieder vorne heranbambeln. Sie hat mir schon langsame Probleme ans Herz gelegt. Aber ich bin sicher, wir werden eine gute Lösung finden. Was du nicht alles sagst, was du nicht alles erzählst, ha? So wie man sie anfasst, du ist die Kühe aber bis zu Quente gegangen. Enfin, gute Mann, mir redet doch nicht so von Zinnere, das ist ja ein Schall. Ja, der kann ich jetzt davon, weil die Mats nicht hauchen will. Die hat ja richtig den Teufel in der Rippe, sag ich dir. Sie ist eine liebe und eine gemütliche Kreatur. Aber hat er überhaupt schon miteinander geredet? Was, geredet? Der Griech hat mit der Rippe nicht mehr schön, ja? Aber bis heute ist er noch immer so stetig schon boniert gewesen wie so ein Panzer. Und wenn ist mit mir Zärtlichkeit in Ärmel hätte nehmen? Ich weiß nicht, ob es mich trifft. Da muss man sich immer ein bisschen mehr Zeit annehmen. Ja, was soll ich? Ja, ich hab doch keine Zeit zu verlieren mit so Blödsinn da. Von das er mal heute, von das er gerade läuft, kriegt's er anscheinend jeder. Das ist der Kind von der Frechheit und jetzt bin ich richtig windig. Oh, das schenkt lange nicht raus, als doch was er schrecklich in mir das ist also um die Ball mit Angst zu tun. Nein, ich kann nicht mehr so heucheln. Oh, du in dem Rindsfee, dem hilf ich ab. Ich nehm schon noch glänzen an Wand, dass es signallos mal wieder so rührig. Ja, wie das für mich ein bisschen ekle. Es sind ein bläder und ein krummer Mensch. Wieso dich einsperren? Du hast gut reden, du hast gut Schnuffluft machen. Aber deswegen ist der Fee, der steht jetzt da sogar noch zurück mit seinem Schwanz. Welcher Wein steht, dass ich hier dann noch Marmellerie. Sie muss doch gar mal nicht fahren. Ja, nein, wir sind noch nicht im Stall. Da geht jetzt ein Krieg mit den Rädern. Ja, habst du alle Welt, dass ich sie noch da reinbringe mit einer Strenge? Außer der Long 4 wie so klein Pinschel. Ich nehm so, pack sie an den Herren und riechse deine zwischen die zwei Vorteile.
dass ich sie noch Arab hinterher richtig. Und der Dreckbursche, nehmen uns noch in Pension und fahren ins Land von der Pfefferbox. Wenn ich das so wäre in Chile erzählen will, das arme Mann Ibble. Ja, nun, noch mal, ja, nun, ja. Ja, sag Dori noch mal, ich freue mich noch mal, was die Schnachbigste mir braucht. Moi, je suis donc pour la mission du Verkabelung. Das ist schon eine richtige Metzgerei. Mensch, sind die den richtigen Namen da? Also, Irma, kommst du nächste Woche einmal durch? Ich will da schauen, ob das Maul gut zugehält ist, gell? Nur mal aufpassen, aufpassen! Heute ja nichts Festes essen. Ja nichts Festes essen und ja nicht drauf bissen. Sonst kannst du morgen deine Zähne in der Kabine Schüssel suchen. Du, ja, ich war was zu sagen, du musst aber halt nur noch Regime machen. Ah, ja, du. So, da ist der Konsultation ist alles aufgeschraubt, okay? Also jetzt, wie unsere Urgence hinter uns ist, wollte ich euch doch gerne aufmerksam machen, dass ich wollte euch jetzt doch gerne aufmerksam machen, dass ich an den Tisch mit meiner Tochter und Gemäckis mittags essen. Okay? Also der nächste Woche kommst du ich auch an. Aber das heißt doch noch etwas übrig. Du, weil mir jetzt nämlich gut geschmeckt hat. Du Faktori noch mal, du Irma, ich habe einen ganzen Teller voll Süßgrüten Augenblick. Viele Perlen nach Bischen, du. Und voilà, ganz so lobe hier herum bei mir. Du, das ist gut. So, jetzt ist der Mesker. Voilà, jetzt ist der Mesker los. Ja. Also, nee. Alles, jetzt will ich da schauen. Du, jetzt endlich, Irma, komm. Wir müssen machen, dass wir jetzt zum schnellsten Weg aus dem Staub kommen von oben. Weil ja nicht, dass der Zahngynäkologe uns noch gleich komm, wir gehen ab. Vom Südgrund nicht so viel Rest, dass man kein Rüd ist, das Miete, da kann fiedern. Und dann nehmen noch den Leerblatt in der Hand, lehnen sie ganz komisch an und schlägt sie aus. Dann müssen sie langsam. Ja, jetzt soll ich den Degel holen, dann alles geht, Okay. Ja, aber Monsieur Claire, ich sehe nur ein paar Rasen in ihre Küche geroht, gell? Warum ist ja kein Refrosch? Sie sind ja in der Lavage. Es schien ihm vollständig recht. Eine ganze Stunde habe ich gebittelt und gebettelt also das ist ja ein richtiges Galais, für den an den Tisch zu bringen. Aber wissen Sie, heute hat es mich doch gut arrangiert. Heute Morgen habe ich die ganz toll geputzt zum Resto du Coeur. Er hat doch kein Ziel gehabt auf den Markt gehen, auch kein Ziel von Essen zu kochen. Nein. Oh, so komme ich gerne aus mit dem Motto, ich weiß nicht. Natürlich, das ist schon Pause. Ich kann mir von morgens bis am Abend das Herz rausrissen. Allein nur durch die Licht. Ich habe keine Zeit zu verlieren wie andere. Und ich rolliere überall herum, links und rechts. Ja, und lasse echt überall einladen. Keine Wunder, ich kann ihre Retrette lesen. Und wenn ich ausnahmsweise mal an den Tisch will mit meiner Tochter, was bleibt noch recht? Aus der schlechten Platte, voilà. Er schaut. Ja, ihr kennt ja auch ihre Retrette nicht mehr, auf was warten Sie denn? Auf was ich warte? Ja, wenn ihr ich gerade so meine Praxis gerade so zu lesen. Jeder darf seine Retrette nehmen, nur man muss es wählen. Ja, Pappelepapp! Ja, ich muss mal zuerst den Ablass aufhängen. Und das ist nicht so einfach, nicht so das. Weißt du, Papst, du kannst trotzdem so langsam dran denken. Die ganzen Jahre hast du nur in deine Passion gehabt.
Ich meine, es war jedenfalls nicht, dass du ein bisschen an dich denkst, Mensch, nicht an. Ja, Kind, eins nach dem anderen, wie in Paris. Ich gehe, wenn ich will und nicht, wenn andere mich schicken. Hm? Ja, ich hätte auch nichts dagegen. Ich hätte auch am liebsten alles an den Nabel hängen und mich verziehen. Aber ich kriege fast keine Luft mehr. Erkennen wir es klar, die letzten 3 Jahre habe ich genug muss da in der Klärung bloßen. Jetzt glaube ich, dass ich doch bleibe, nur ein bisschen langsam. Also ich will mich nächstens mit Ordre des Chirurgien Dentiste in Verbindung machen, wo die Sache so schnell wie möglich reagieren. Ich will lieber, dass ich einen Rohrplatz finde. Doch, der Zaun brechen. Isa muss man schneiden, Stevie. Ja. Enfin, mich geht so nichts an, nicht, gell? Ja. So, ich los, ich sind ihn geladen und war Donner vom Melefer noch. Er geht in die Retraite und er kommt und zählt im Resto du Cœur. Ja. Was bin ich glücklich. Ja. Ich komme an, wieder durch. Ja. Merci noch für das gute Schürgrund. Ich Ja, habe ein Bibeleskästchen voll gemacht. Also, adieu, zusammen. Also da kommt sie. Essen und da geht sie super. Und alles um den Sonnenstand. Ja, aber wenn es so weit ist an die Retraite, aber da pieft noch ein mancher Spatz, wo ich noch genug habe. Und da habe ich noch Gelegenheit, für ein manches Surgel zu kochen und ein manches schweres Herz zu trösten. Oh la la, muss Bert alle Geburt in Herz trösten. Man muss nicht langsam. Hol du mir jetzt mal auf mit dem Sedan. Du gehst mir so langsam auf die Schlips. Ich bin froh, dass ich es Bert und Hand habe, dass ich schon mal ein gutes Wort und dass ich schon mal richtig gesagt habe, wie man auf dieser Welt widersteht, weil es ist nicht einfach, verstehst du? Ja, da muss man mal einen Rat haben. Du hältst dich ja nicht mit der Richter Schäden. Ah, ich hätte nicht richtig Schäden. Sie hat ja vor 3 Jahren wieder Schäden. Sie hat ja gemacht und seine Sachen haben wir gepackt. So ist es, wenn man hochstapelig wird. Und wenn man nicht mehr weiß, was in Ei anlegen, dann muss man einen anderen Ausfall finden. Und sie hat nicht gefunden. Und wenn du nicht regrettest, und zurück wiederkommen, wie wirst du noch reagieren? Das war vielleicht nur, dass du endlich ein gemütliches Leben führst. Das ist doch der größte Wunsch, gell, ne? Aha, ich nehme an, sie schickt dich von Vorbahn, ha? Ganz und gar nicht. Ich bin auch kein Kind mehr. Ich sie hell genug. Ja, Mensch, du, es hat mir Pläsier gemacht vor 3 Jahren. Ja, ich sage dir jetzt noch einmal, sie hat sein Leben gelebt und hat es meins gezwungen. Ich weiß nicht, ob ich ihr das kann verzeihen. Hab's mir sehr lieb, probier's wenig. Und dann will ich das selber, dass ich nicht bei so mit dir durchkommst. Ich habe noch ein anderes Problem. Aha. Ich habe den Eindruck, der da bringt noch viel mit sich. Ja. Mein Schatz, der Patrick, wollte dich kennenlernen. Was, deiner Schatz, deiner nichts nutzt? Ja, den kenne ich schon gar nicht. Ja, schafft er es oder lebt er hinter der Brücke oder ich weiß nicht. Ich sage dir nur eins. So wie der da hinkommt, bleibt er so schnell wieder raus. Nun müssen wir langsam. Du musst immer den Jungen kritisieren. Er lebt lieber im Deutschland, bis auch das hat er uns gelehrt. Oho, na ist deiner Freund noch hochstudierter? An der Autobahn oder an der Chemieindustrie da eben, ne? Oh, Papst, du hast noch nichts verstanden, Du bist richtig in der Mond daheim, Patrick hat noch seine langen Studium für Zahnarzt, Implantologie und plastische Chirurgie in Frankfurt seine Doktortitel erhoben. Ist das klar genug für Sie, Herr Kollege? Nee, jetzt lass 13. Jetzt kriegen wir sogar noch einen Zahnarzt und eine Familie, Ne mets pas la charge devant les bœufs, Wir haben noch nie von Hochzeit geredet. Vielleicht in ein paar Jahren, wer weiß. Im Moment schafft er ein Spital in Frankfurt. Dein Wunsch ist natürlich, in die Zukunft in die eine Praxis aufzubauen. Na, habe ich gedacht, wenn du je in der Retraite gehst. Ja. Das hört sich schon schön an. Nur die Freund ist ein Schwab. Und ich weiß nicht, ob ein Schwab in Pfingstling ankommt. Menschenskind leben nur mit der Zeit und nicht mit der Vergangenheit. Wir haben ja schon 100 Jahre Verspätung in Pfingstling.
Aber dass du jetzt gerade weißt, Patrick ist kein Schwab und kein Teacher. Meine Freund stammt aus Selbst und ich ein echter Elsässer. Bist du jetzt zufrieden? Echter Elsässer? Ja, warum sagst du mir das nicht gleich, du Überraschung Schießerle? Jetzt nimmst du das Telefon und ruft im Schatz mit Logan direkt an. Weil er so gelegen hat, kommt nicht jeder da. Und wenn es 10 Jahre Katze redet, diesmal rächt ich meine Rücktreffe. Ja. Emma, komm mit! Komm mit! Es ist passiert! Es ist der Moment von der Wohlstand. Ole, zum Deich! Ja, wir sind schon ein paar Jahre gute Freunde. Jetzt, wo in der Retraite ist, kommt das Helfen im Resto du Cœur. Ich bin heute so froh. Gesundheit! Es geht. Also, Felicitation, Ferner. Du hast deine Retraite verdient. Wenn sie keiner verdient hat, dahin, aber du hast sie verdient. Sei nicht schon glauben. Ja. 45 Jahre schwere Erbe. Weißt du was? Emma, jetzt will ich endlich leben. Ich will alles unternehmen, was ich in deine ganzen Jahre versümt habe. Ole! Ja, du bist doch wie Bierhofflamm. So, oh! Kein Wer kann da wieder aufwäschen, hä? Aber der hat weniger Temperament wie ein junger Hase und nicht wie ein alter Knopf. Nur mit der Hand sagen. Ja. Ich bin nicht mehr länger liebe, ich gehe mir eine suchen. Was? Ja, natürlich. Kein alter Sohn, ein junges Kind. Oh, Misericorde. Jetzt haben wir der Alpha bei der jungen Geist. Was hast du zu mir gesagt, Felicite? Ja, aber jetzt musst du halten. Da läuft ja der Ochs und der Kuh noch dazu. Aber ich geb dir nichts an, nicht? Gesundheit! Gesundheit! Musst mich nicht mehr hüten, gell? Denn ich bin 45 Jahre lang auf der Straße als Chauffeur herumgebrüstet. Und für mich eine Familie zu gründen und nicht daheim zu sein, das hätte ich nicht übers Herz gebracht. Werner, ich wünsche dir alles Gute, Gesundheit und noch so eine Frau, die ein bisschen zu dir passt, weißt du? Die Vogel. Nicht unbedingt ein junges, ganz junges Ja, Kind. aber hast du noch ein bisschen. Ja, ein bisschen. Und wenn es nicht gleich funktioniert, kann ich da immer die Adresse von der Packung umschreiben, ne? Vielleicht was ich nicht schere. Da darfst du nicht kommen mit unseren Donjungen, was kriegst du her? Und mit der blöden Bild da. Ah ja, die blöde Bild, da die ja gerade. Wenn man den Schad hat, kriegt man von der Sport nicht sorry. Oh, was geht mich schon nichts an. Gesundheit geht. Ole! Also jetzt bin ich gerade da von der Retraite getreten, wo ich euch doch sagen, dass ich mich nächstens da so langsam zurückziehe. Was? Ja. Bravo. Vive la retraite. Ja, aber nur mal, ich glaube, es ist jetzt doch Zeit für mich, wo ich so langsam in Pension gehe. Nur mal, ich wollte, dass die Sache noch zwischen uns bleibt. Weil ich kann nicht von einem da auf den anderen meine Praxis verlassen. Und ich muss doch zuerst mit einer Handplatz anfangen und das ist nicht so einfach, sieht so aus. Ne? Also, das bleibt zwischen uns. Das ist jetzt eine nette Überraschung. Das könnte sich nicht besser treffen. Weißt du was? Das müssen wir feiern. Ich kann nichts mehr machen. müssen wir feiern. Bert, machen Sie jetzt so Champagner aus so frische und fangen mal an zu uns zu schenken. Wir kommen gleich. Nous allons trinken. Ja, wenn es um das geht, bin ich da. Der Zahnbrecher? Ja. Komm mal. Ja. Mes félicitations für die Retraite. Ja, es ist noch nicht so weit, Dann hat so schon gesagt, zwischen uns muss bleiben. Buschkuss. Ja. Wissen Sie, dass der eine schöne Retraite hat, wie Sie in den Resto du Cœur kommen? Ja. Ich garantiere es, du bist wie im Paradies, im Resto du Cœur. Machen jetzt langsam nachbringen, Ich will mal langsam und will genießen und nicht direkt mit anschauen denken, verstehen Sie? Oh, kein Problem. Abwarten. Wir warten ab und trinken Tee. Ja. Ja, Ja, geh, ich komm gleich. Ich nehme mein Glas.
Ja, nehmen wir es mit, gehen. Ja, ich komm, geh jetzt. Ja, und mach's auch wieder zu. Also, die kann ich ja quatschen, was er will, ha? Ich fäng Hit. Hit wachsen wir Flehle wie es so junger Adler. Ja. Nett? Bonjour Raymond, ich will hoffen, dass ich dich nicht derangiere. Nee, nicht umgringst, aber das ist jetzt eine Überraschung. Nur du hättest interpretieren, dass du kommst, ja? Ja, von was hat das Claire nicht gesagt, da ich durchgucke. Ich weiß, dass deine Zeit gezählt ist, aber wir müssen trotzdem miteinander reden. Ja, ich glaube, wir haben uns nicht mehr viel zu sagen. Der Zug ist durch und die Schienen sind weg. Ganz im Gegenteil, ich denke, wir haben uns noch alles zu sagen. Also, ich weiß nicht was. Du hast schon vor 3 Jahren da deine Sache zusammengepackt. Ich nehme ja viel an, aber von so wird's da nicht. He? Boris, mein schwachsinniges Verhalten soll noch lange nicht heißen, dass zwischen uns zwei alles fertig ist. Und nun wird für dich auch die Zeit kommen, wie du deine Erde an den Nägeln hängst und ein frisches Leben wirst führen. In so einem Moment kennt man sich vielleicht doch noch mal für den Menschen nicht an. Das ist jetzt gar kein Bock. Gib doch den Herzenstoß, Remo. Wenn du da Korb bist, würde ich gerne ein paar Tage da bleiben. Vielleicht ist unsere Liebe doch noch nicht ganz abgestorben. Was ein Tube hat ich, wo da immer letzte Woche dann gewesen ist, bin in dem Moment ganz sprachlos. Nein. Was? Nee. Also, ich weiß nicht, ich muss mir die Sache noch einmal überlegen, da ist der Kopf los. Das brücht man sich doch nicht 100-mal zu überlegen. Antwort liegt doch auf der Hand. Nee, was die um Schädel hat, ist doch immer dasselbe Bier, immer noch dasselbe Bier. Also ich finde das doch ein bisschen stark. Nur ich will nicht, dass morgen heißt, ich bin ein Unmensch oder ein Tyrann. Also gut. Ich bin da hoch. Kannst du ein paar Tage da bleiben? Das kann noch gut werden. Das wäre das sowieso noch gut.